Und jetzt kommen sie und sagen, ja, wir können doch nicht brauchen, wir haben Platzmangel. Du Nuttensohn, Alter. Hast du nicht Wara, wara, vorher wara, Nuttensohn. Hast du nicht vorher geschaut, Alter? Ey, Ey, Ja, so Wörter weg benutzen wir davon. da sicher nicht. Also ich distanziere mich von dem Wort. Du Hurensohn. Nein, das ist doch. Hast du angefangen? Ja, wir haben schon angefangen. Vorhin habe ich da extra. Also, ihr habt Perfekt. eingeschaltet. Ihr habt eingeschaltet. What's poppin'? What's poppin'? Brand new whip just hopped in. Hopped in. Yes, sir. Ihr habt eingeschaltet. Kurzes Update von dieser Woche. Der Driton ist immer noch gestresst des Grauens. Also, Der Karan ist gechillt, wie immer, weil er ist ein Millionär. Und mit dem rechten Ei geht es Alhamdulillah wieder gut. Perfekt. Kein Prostatakrebs. Vielleicht sieht man es, ich kriege kaum meine Augen auf im Fall. Ich habe die letzte Zeit unter 5 Stunden Schlaf. Ah, komm, vielleicht. Vielleicht habe ich doch die 5 Stunden geschafft. Aber ich habe schon fast zwei. Ist eine Nachtschicht, wenn man bis am 4 oder bis am 5 Uhr schafft? Ja, 100%. Also kommt drauf an, wenn du angefangen hast. Ja, am 8 Uhr morgen. Und dann Nein, bis am dann 5 nicht, Uhr in der nein. Nacht. Nein. Dann Aber zählt's nicht. Ich bin mir nie sicher gewesen, ob es eine Nachtschicht ist, wenn du einfach total durchmachst. Das habe ich auch Nein. schon gemacht. Also, ist eine dass erst am Nachtschicht. nächsten Tag gehst du Das ist schlafen. einfach ein Whole Day. Aha. Hey, ich schwöre, ich bin glaub, da mega Oh, Schicht. von Glück gesegnet, das habe ich noch nie gehabt. Wegen Noch nie? Schule, Nie. wegen Arbeiten oder Könnte ich so. gar nicht. Ich habe noch nie Egal wie groß mein. so. Sorry. All da, was so Leute sagen, so von dem, wo so romantisiert wird, ja, Nacht durchgemacht. Hä? Wieso? Du lebst. Also gut, bei dir easy, oder? Bei dir ist verständlich, weil du bist gezwungen. Na, ja. Jein. Es ist manchmal selbst verschuldet. Voll. Wieso? Weißt du? Ja, wenn man es schlecht organisiert oder vielleicht schlecht plant, ist ein Teil, ist nicht alles. Oder einfach zu viel will. Dann Also Langt einfach Zeit nicht mehr. würdest du sagen, dass du perfektionistisch bist? In dem, was Seht ihr, dass mein linke Auge zuckt? Das ist ein Anzeichen von Stress, ich sag dir ganz ehrlich. Ja, das Hab ich aber auch schon Anzeichen von gehabt, hab ich Stress, aber auch das schon gehabt. Entweder Stress, Schlafmangel oder bei dir halt alles. Oder Prostatakrebs. Das ist angeblich, wenn so im Gehirn ein Blutgefäß auf irgendetwas drückt und dann löst es so ein Mechanismus aus. Ja. Das ist auch muskulär. Hast du das noch nie gehabt? Wenn Doch, so doch. auf einmal so, Wohl, wohl. Das hab ich schon gehabt. Dann denkst du so, fuck, sieht mich gerade jemand, dann musst du so kratzen. Und dann Nein, aber es immer gesehen, ja, ich will einfach, also wir wollen viel, wir sind zu zweit und wir sind jetzt die letzte Zeit richtig am Durchmachen. Allein das Modell zum Beispiel, wo die zwei gekommen sind, mir helfen, bauen, da ist jetzt 1,5 Wochen gegangen, von Plänen zeichnen bis Holz holen, Lasern lassen, schneiden, jedes einzelne Häuschen, das ist so ein Situationsmodell 1 zu 500, auf 2 Meter lang, 1,5 Wochen gegangen. Und es ist noch nicht fertig. Aber es ist auf dem Stand, wo wir haben den mal wollen. Im nächsten Semester kann man den weiter bearbeiten. Ja, man hätte es auch können einfacher machen. Dass man zum Beispiel nicht Dächer schleift. Zum Beispiel. Oder Und was noch? Dass man es nicht aus Ahorn macht, gerade irgendein hartes Holz, sondern erstens weiches Holz. Oder gar nicht aus Holz, und zwar aus. Was macht denn da aus? 3D. So. Ich habe vorher überlegt, 3D-Drucker, Bro. Ja, Kann man das ich habe Scheiß nicht? im Fall wirklich angefangen, gerade der ganze, also ich mache Vertiefung über Pristina, die Hauptstadt von Kosovo. Und ich habe wirklich angefangen 3D-Zeichnen. Ich habe keine 3D-Informationen. Normalerweise kannst du alles in der Schweiz einfach abladen, in der Regel. Stimmt, ja. Und dann hast du einfach voll die geile Topografie und Häuser und die stimmen ziemlich gut. Und über Pristina einfach mal nichts. Über Kontakt, über Leute, also mit der Kommune musst du gar nicht Kontakt aufnehmen mit der Gemeinde und so, weil die schreiben erstens nicht zurück. Und das Lustige, die Telefonnummer gehen da gar nicht. Ich habe versucht anzurufen, ist zwar gekommen, Albanisch, bla bla bla, diese Nummer ist nicht verfügbar. Also ist es schon mal auf Albanien, also auf Kosovo gegangen, aber nicht mehr zurückgekommen. Also keine Ahnung. Es ist Sagen dann eigentlich Architekten Kommune anstatt Gemeinde? Ist das so intern so? Ich weiß nicht, ist Kommune vielleicht lateinisch oder so? Ja, wahrscheinlich schon. Kommune dann so wie irgendeine Sekte? Ja. Also so sektenartige Dinge. Also gemeint ist ja auf Deutsch und kommunal, man sagt man, im Deutschen verwendet man ja auch zum Beispiel auf kommunaler Ebene, da meint man immer gemeint. Und heute habe ich gerade die Straße eingezeichnet und bei gewisse, ja, die Straßennamen habe ich gegeben und gewisse Gebäude beim Boulevard, Boulevard Anna Teresa, hat es Gebäude der Stadt Comuna Pristinas oder Gemeindeversammlung von Pristina und so. Genau. Und darum habe ich jetzt gerade Kommune gesagt, weil ich gerade in dem Film drin bin. Und ist jetzt Theresa auch von der Mutter Theresa? Also Ja. Namens. Ja, voll. Okay, krass. Der Boulevard, der ist so der, wenn ihr mal auf Pristina geht, dann ist da der Standort, wo er sicher landet. Der ist gefühlt der schönste Platz dort. Und den tun wir analysieren und zerstören. Aber noch kurz einfach zu Eigeninteresse. Pristina hat ja wahrscheinlich sehr viele verschiedene Religionen, oder? Wo sie beheimatet sind. Jetzt nicht nur muslimisch, auch Christen anscheinend jetzt. Christen. Kisten. Karton. Also Christen, Kassensystem. Muslime hat safe genug. Andere Religionen, also es hat auch Juden, es hat auch Bektashis oder wie die heißen. Das ist nochmal so, man sagt eine Sekte, aber ich finde, das ist keine Sekte. Es ist, glaube ich, so in muslimische Richtung. Also ein bisschen liberaler, westlicher Muslim, oder was meinst du? Oh, ich weiß es nicht. Bektashi. Die gibt es mehr in Albanien. Einmal habe ich Dokumentation gesehen, aber ja, ich will da keine Propaganda, Fehlinformationen geben, also vergessen. Ja, es hat auch sehr viele Papiermoslems, wo einfach so per Zufall so dort Aber reingeboren worden sind. hineingeboren sind, aber dann nicht praktizieren. Also so sieht es halt in den meisten Fällen aus. Ja, das ist Und Kosovo jetzt im Allgemeinen, da habe ich früher noch immer gedacht, aber es ist nicht so. Also für die, die gerade zulassen und da interessiert. Ich habe immer früher noch gemeint, in Albanien jetzt mehr Christen als Muslime, aber es ist nicht so. In beiden Ländern sind hauptsächlich muslimisch bewohnt. Ding. Und, aber prozentual hat es mehr Christen. Aber in Albanien zusätzlich noch eine große Anzahl Orthodoxe. Orthodoxistan. Ochse? Nein, also weißt du jetzt nicht verstanden, wo du vorhin gesagt hast, Nein, du hast gesagt, es hat mehr Muslime, aber dann hast du gesagt, prozentual jetzt mehr Christen. In Albanien, aber gleich weniger. Also es hat mehr, oder Hey, erzähle ich da gerade. Also Bro, wahrscheinlich, das sorry. verstehe ich jetzt nicht. Beide mehrheitlich muslimisch, aber in Albanien jetzt mehr Christen als in Kosovo. Ah, so, vergleichen. Vergleichen. Okay. Verstand. Jetzt habe ich gerade gedacht, du hast Mathematik Verstanden. Nein, sorry. Okay. Überall Mathematik. Weiß verstanden auf Albanisch. Skorpion. Oh, was, ey, das ist einmal. Das ist Skorpion. Der ist so, Ey, der ist so random gekommen. So random. Scipio. Ich muss gerade richtig überlegen, im Fall, was verstanden heißt. Eine Regel heißt so in Ordnung. Aber was heißt verstanden? Kann mir jemand helfen, bitte? Nehmen Bezug. Kannst du Albanisch, Alter? Übrigens interessant, Comprender. wo mein Bruder, er ist damals mal, wo wir in die Schweiz gekommen sind, ist er halt in die Vorschule, oder wie heißt das? Bevor man in die erste Primar oder zweite Primar geht, Ja, ich man glaube, hat Sprachen. Aha, so, okay. Ja, keine Ahnung. Dann geht man in so eine Schule. Auf jeden Fall kommt er so am ersten Tag zurück. Beziehungsweise, vielleicht ist es nicht der erste Tag gewesen, aber so wird es erzählt. Und dann hat meine Mutter sofort gesagt: "Wow, jetzt hast du endlich Deutsch gelernt. Was heißt schneller?" Und dann hat er einfach gesagt: "Später, später." Und spät heißt eben Schneller. schnell auf Auf Albanisch. Albanisch. Und dann einfach eher später. Ja, also am Schluss. Heide mal spät. Ja. Also, wir haben nebst dem, dass wir jetzt da unsere Updates nochmal ausformuliert haben, haben wir nochmal ein weiteres Update von dieser Woche. Ich hoffe, weißt schon, ich mache es ein bisschen spezieller. Wir haben ein weiteres Update. Endlich verwenden wir die. So Wir Fan. haben den ersten Hater. Oha. Wir haben den ersten Hater. Jetzt hoffentlich finde ich auch den anderen Knopf. Yeah! Wir haben den ersten Motherfucking Du, wir haben es geschafft, Hater. also ganz ehrlich. Ich habe mich gefreut. Wir haben uns alle gefreut, oder? Ich passiv. Bro, ich mach Screenshot, ich bin richtig am Freuen. So, Jungs, wir haben es geschafft. Wir haben es geschafft, Jungs. Und vor allem, wo der Karan da in die Gruppe hineingeschickt hat, habe ich halt nur seinen Namen gelesen. Albanistan, sei gegrüßt. Am Anfang habe ich gemeint, er liebt uns so extrem, dass er da so wie ein neues Profil gemacht hat auf, ich wollte fast ein Network sagen, aber TikTok, dass er Albanien und Kurdistan in einem Wort zusammen fusioniert hat. Aber anscheinend ist der Homeboy sehr, sehr hässlich auf uns. Wieso? Bro, Internet. Das ist halt, bist hinter Mauern, weißt du, kannst einfach, er hat einfach weitergeschrieben, er hat geschrieben, er hat kurz und bündig markiert, er hat kurz und bündig auf Wish. Oder? Und Aber wieso Aber denkt ihr, dass er sagt auf Wish? Warte schnell, erstmal muss man klarstellen, wie hat er geheißen? Also für Insta. Albanistan. Albanistan. Kurz und bündig ist super. Also, Ja, Mann. aber die haben doch nichts erfunden. Also, das Mal, sie machen das Format und so. Aber wie viele Leute machen das? Auf da gibt es kein Patent in dem Sinn. Jeder kann machen, was er will, weil jeder sagt, was er will. Nein, keine Ahnung. Aber da, was ich auch noch mega herzig gefunden habe von diesen zwei Jungs, von den schönsten Kurden aus der Schweiz, sie haben uns vorletztes Mal sogar gegrüßt. Ich glaube, auf Nummer 38 gewesen, Folge 38, wenn ich mich nicht täusche, haben sie uns noch einmal geshoutoutet. Ich habe bekannterweise, wie es der Josh erzählt hat, ihm vorher, bevor wir eigentlich angefangen haben, ihn gefragt, wo man ein Equipment braucht, und der Wichser hat mir sehr viele teure Sachen vorgeschlagen, wo ich Deswegen genau Minus, direkt, Alter. ja, einfach Deswegen Minus. Darum bin Eben. ich Nachtschichten am Arbeiten. Und darum bin ich immer noch auf Twint-Anfragen am Warten von diesen zwei. Ja, ey, Anscheinend funktioniert es im Dritten nicht mehr, weil er hat Habe ich noch was offen? Nein, Nein, ich habe noch nicht. was offen. Aber es ist halt, wenn man das Passwort vergisst. Aber ja. Ja, eigentlich müssen wir, glaube ich, nur kurz anrufen, aber kennst du, wenn du irgendwie. Wenn man halt immer in der Nacht schafft und in der Nacht gibt es bekannterweise kein Internet. Dort Kein hört Support. 5G auf. Das stimmt. Darum eben kein Support, stimmt. Eben, ey, Jungs, danke euch nochmal für Shoutouten. Ist halt echt nicht so Ja, mich schon gefreut. Ja. Sag ganz ehrlich. Nein, Mann. Wo du gesagt hast, dass der Miguel dir gesagt hat, ey, ihr sind erwähnt worden, ich denke, wohl geil. Ja, Mann. Mega. Da sagt er so, ey, wie heißt der Name? Sag den Namen. Café Bre. Ich so, yes, geil. Es ist schon Aber macht so- Ey, zum ersten Mal. Zum also, ey, was mich auch noch interessiert, wenn er da lost, wenn er es lost oder sieht, der andere, also der, nicht der Josh, sondern der, Der Zero heißt der. Ja. Zero. Der Josh hat dem Zero gesagt, ey, ja, der eine ist Kurd, der andere ist Inder und er hat nachher gelacht. Und es würde mich so interessieren, wann er. Hat er gelacht? Ja, er hat kurz so einen kleinen Lacher gehabt und es würde mich echt interessieren, wann er in dem Moment denkt. Wo schon einfach der Lied. Wo man halt immer so kennt. Wahrscheinlich, weiß ich nicht, aber wenn Wie mich geht der wundern. Lied schon wieder? Jetzt habe ich es gar nicht im Kopf, aber ich getraue mich nicht zum. Ich sag's auch nicht. Ja, da, Da wo überall Klischee, läuft. Der Klischee indische- indische Punjabi MC. Ja, Punjabi voll. Ja, mir der gemeint, Harvard. Nein, das kann mir nicht im Kopf. Aber da bin ich noch wundern, wenn es was im Kopf ist. Cool. Aber geil. Erster Hater, Albanistan. Und da, weil man einfach zeitgleich auch denkt, wo ich es gesehen, gelesen habe. Es wird ernst, okay? Es wird schon ein bisschen irgendwo durch ernst jetzt mit dem Ganzen. Wir haben schon ein bisschen eine Reichweite, wo wir auch extrem dankbar sind. Echt, momentan haben wir auch so viele Interaktionen auf Instagram, auf TikTok und so. Wir sind Ist auch auf geil. TikTok unterwegs. Wir haben dort einen mega unprofessionellen Namen. Kaffee Bre 1. Kaffee Bre Eis. Einfach das Eis. Ist sogar Ja, Haiwan. Ja. es ist schwierig, dort der Name, irgendwie jeder Name ist vergeben. Kaffee.B, Kaffee, irgendwas Bre. Und da, wo ich mir gedacht habe, vielleicht haben wir allenfalls noch Einfluss auf das, in welche Richtung unsere Hater gehen. Wir können sie vielleicht noch allenfalls formen. Wir haben die Möglichkeit, um Wahrscheinlich. sie vielleicht noch formen. Welche Hater wünschen wir uns? Das heißt wiederum, was für ein, also wie soll ich sagen, die Funktion, die ein Hater noch erfüllen will, ist Gefühl verletzen. Hass. Oder? Gefühl verletzen, Ja. Hass, irgendwie Sachen. Welche Kommentare von einem Hater würden uns so richtig verletzen? Es sind Boah. sehr wahrscheinlich auch zum Teil oberflächliche Sachen. Es sind zum Teil Oh, es ist Also, schon- heute bin ich schon gehatet worden. Und zwar, seht ihr da? Ich finde einen mega einen schönen Mantel. Da ist eine sehr, sehr gute Referenz. Und ich weiß zwar nicht mal, wie der Muster da heißt, aber da Zebra. ist so. Ist Aber da ist ein Esel, der tätowiert ist. Du siehst aus wie ein Esel, der tätowiert ist. Aber wenigstens geht der Mantel über die Knie. Ja, also ganz ehrlich, ich finde ihn mega geil und ich bin gehatet worden. Also, Was? Man muss erwähnen, er hat einen anderen Mantel. Von, genau. Vergleichen zum Schwarzen finde ich den Schwarz schöner. Ey, auf alle- Aber Sorry. ich finde ihn nicht schlimm. Ich finde ihn easy. Ja, Also, egal. Aber Ich jemand anders finde hat gehatet. Ey, jemand anderes direkt, der hat nicht mal Heu gesagt. Das Erste, was er sagt, ist grusig. Grusiger Man kann auch ehrlich sein, unter Preis halt, Er unter sagt Preis. so. Man muss auch Ja, ehrlich ja. sein, Okay. oder? Ich leg den nicht mehr an. Gut, also auf jeden Fall nicht mehr da bei der Direktorin. Aber mit dem siehst du irgendwie aus wie einer, der gerade frisch, wo an der Uni so Students-Arbeit macht. Weißt du, was ich meine? Und wo nachher grad direkt nach dem Studium auf London geht und zum ersten Mal Börse auf Englisch lässt. Okay. Da gefällt mir eigentlich. Easy. Der Werdegang wird mir gefallen. Also, Haterformen. Puh. Weil ich habe halt echt Mühe, virtuell verletzt werden. Wenn ich die Person so gar nicht kenne. Einfach eine random Person. Kann ich mich wirklich, kann ich uns verletzen? So, weißt du, so im schlimmsten Fall. Weil, okay, wenn ich jemanden kenne und jemand schreibt mir über WhatsApp etwas, okay, keine Ahnung. Okay, verstehe ich, weil ich einen Bezug habe zu der Person. Oder vielleicht ist mir die Person wichtig und dann passiert was und ja. Aber wenn jetzt einfach ein random Dude irgendwas schreibt, ich weiß, ich wüsste gar nicht, ob ich irgendwie könnte, wer darauf so reagieren, dass es mich wird verletzen. Ich weiß es gar nicht. Ich überlege jetzt gerade, was müsste die Person schreiben? Also optisch keine Chance. Pff, kannst schreiben, was du willst. Wegen Model. Wegen, Bro, ich weiß, nein, ich Aber wenn man jetzt sagt, du stinkst nach China, war, Bro, da, hast du das Bro. schon gesehen? Ja, schau mal, Pulli. was ich Pulli habe, Bro. Lesen wir, was steht. Les grad laut vor. Nein, das kann ich nicht lesen, Bro. Mach, les einfach. Ich kann kein Englisch. Techno gives you an. Er kann nicht mal seine Augen aufmachen, Mann. Bro, ich kann da nicht lesen, weißt du, was für ein Wort? Techno So, a ist. Surrounding. Great feeling and happiness. Also Techno gives you and your surroundings a great feeling and happiness. Er hat es gerade Sorry. heute bekommen von Chinatown und er hat es gerade direkt an der Uni, weißt du. Gell? Gell? Er schickt einfach noch China war. Es ist einfach, aber ich hab gemeint, ey, der T-Shirt. Kennst du das, wenn du etwas bestellst, noch unbedingt? Gerade direkt. Bro, aber Ich lass jetzt find, einfach auch mal. Jetzt ist ey, ich schwöre, man muss richtig Willensstärke haben, dass man irgendetwas bestellt und an dem Tag nicht grad direkt wieder anlegen. Das stimmt. Ausser man bestellt halt Chinatown, Alter, dann, Alter, hör dann auf. muss ich einfach Dann einen Tag kurz safe. Wäsche Ah, bleiben. scheißegal. Safe. Aber Bro, alles ist China war. Vielleicht Aber sogar da ist es zweimal. übertrieben. Da ist richtig noch. Es ist einfach Industrie, also einfach Kleider. Ja. Kleidergift. Vielleicht habe ich so übertrieben, vielleicht habe ich so verkackt, wegen ich habe noch Parfüm drauf tun. Weil ich hab gemeint, vielleicht kann ich es neutralisieren, aber ich glaube, vielleicht macht es das Wie schlimmer. willst du mit Alkohol neutralisieren? Hat Parfüm Alkohol? Ja. Ich Haram, denke Bruder. schon. Nein, wir trinken es ja nicht. Ja, Hey, apropos Haters formen, ich habe einfach keinen Plan. ich weiß nicht, Bro. Ja, ich weiß Also wenn nicht. ich einmal nicht so gern habe, beziehungsweise ich mag es an mir selber nicht, ich bekomme einmal voll schnell fettige Haare über. Boah, ich Das heisst, wenn er hasse jetzt so etwas will ansprechen würdest, Bro, du hast voll Angriffsfläche gegeben, Bro. Ja, sag jetzt doch ruhig. Ja, aber das ist aber genau da. Wir bieten die Angriffsfläche. Ja, also meldet euch bei mir, falls ihr Falls ihr wollt wissen, wie Fettige der Haare. geht. Ja, genau. Keine Ahnung. Also so kleine Sachen, oberflächliche. Also zu mich mega persönlich, mega stark fühlen, muss ich mich einmal schon sehr wohl fühlen in den Kleidern und in der Umgebung. Voll, da bin ich auch. Also da bin ich schon, wenn ich voll mit so fetzen Kleidern, außer die haben einen bösen Happy Tag, dann können die in den Kartoffelsack rumlaufen. Also wie- Und Sag Kartoffel. weiter gesagt, Wie wie heute. jetzt. Also wegen Mantel meint er. Ja, Er getraut sich aber nicht, weißt ab und zu halt als Zebra, aber ja, willst du machen. Du? Wildness. Bei mir ist es auch genau gleich. Also ich habe mir die Frage irgendwie nur gestellt, gehabt, weil ich denke, dass da irgendwie noch mehr Stoff bietet. Aber bei mir ist es wahrscheinlich auch so eher so oberflächliche Sachen, vielleicht irgendwas mit der Haar oder da, wenn ich auch noch ab und zu Mühe habe, speziell im Sommer, ich werde hure schnell schwitzig. Ich fange so schnell an schwitzen. Das ist mir unglaublich. Du hast noch mega Glück, dass da alles. Bro, du weißt Du hast das schon ist Auffangbecken, Alter. Da ist ein Schwamm, Bruder. Eben, gell? Wegen Badminton habe ich auch richtig, wenn ich amigs Sport mache und so. Bro, logisch, der wird eh jeden Tag gewaschen, weil ich eigentlich jeden Tag Sport mache. Und, aber der ist richtig, einmal habe ich ohne Turban mal, wir sind im Trainingslager gewesen, haben wir ohne meinen Turban Badminton gespielt. Bruder, ich hab geschwitzt. Ich hab gar nicht gewusst, dass ich so viel schwitze. Weil ich merke es gar nicht. Ist ja nicht komisch für alle anderen, die mit dabei gewesen sind. Oder bist du allein am Badminton spielen gewesen? Es braucht Minimum zwei Leute beim Badminton. Aber. Es Stimmt, braucht ja. Minimum zwei Leute, Ah, damit, ja, stimmt. Ah, ja. damit der andere kann die Haare heben kann. Ah, jetzt hab ich geschlagen. Sorry. Nein, ja, mich selber Ah, ja, angeschlagen, gerade ich bin denke ich, ja, dort. bist du reingekommen. Ja, aber hast du die Haare gebunden gehabt? Ja, sie gebunden gehabt, aber Bunde, Bunde. jemand hat mir so von da aus zwei Zöpfchen gemacht. Wow. Oh, Ist ist er romantisch gewesen, wo das passiert ist? Ja, pff, keine Ahnung. Ist da. Ist easy gewesen. Ist easy gewesen. Nein, und dann habe ich mit dem gespielt. Schon, ey, ich habe mich easy frei gefühlt, so in dem Sinn, vom ersten Blick. Als Frau. Ja, genau. Ich habe mit ihm gespielt, mit seinem Herz habe ich gespielt. Ah, hast du vorne die Haare gebunden? Ja. Er hat die Turban gemacht. Gibt es dafür deinen Begriff? Turmbunde. Turmbunde. Turbunde. Ah, hast du da jetzt Indisch gesehen? Big Bunde. Nein, ja, ich hab irgendwas, ja, so Aha, verkürzt. Easy, das war später gewesen. Hey, wir haben ja in der letzten Folge ist es ja darum gegangen, ich habe so einen random Fact gefunden gehabt im Instagram. Vielleicht interessiert euch das gerade. Wegen dem Namen geben, Namensgebung. Dass da mega Auswirkungen kann haben auf Schwangerschaften. Zum Beispiel, wenn ein Chantal ist viel häufiger schwanger als ein Thomas. Als ein Thomas. Ah, bös Fail, Alter. Ja, mir weißt du kaputt gelacht mit dem. Wieso findet ihr das nicht lustig? Ja, ich sag nicht mehr. So geil. Das ist doch Aber mega es stimmt gut. schon, es stimmt schon. Ja. Es stimmt schon, ja. Also ich komme ehrlich gesagt nicht aus. Bro, Hä? wegen, Chantal ist mehr schwanger wie ein Thomas. ja, Was ich wegen, wegen Chantal sind ja mehr, Chantal Name ist ja, also das heißt ja mehr weibliche Person ist Chantal. Da heißt die Namensgebung, dass die Person auch eher schwanger werden als ein Aha, es Thomas. fängt dort schon an. So, okay. Ja, man erwartet eher so Chantal und keine Ahnung, Natalie oder so. Aber das stimmt echt Dinge. Wieso hat das so einen Ruf? Ja, und nachher kommt einfach. Natalie. Nathalie, Chantal. Aha. Nachher kommt einfach eben Thomas. Das habe ich gut gefunden, egal. Nächstes Mal Wo versuche sind ich. wir jetzt überhaupt gewesen? Ah, die Haare, Sexy Time, wo der Karan gehabt mit dem, wo die Haare gebunden hat. Stimmt. Und dann hat er Badminton gespielt Also mit ihm. Es ist darum gegangen wegen dem Schwitzen. Ja, stimmt. Und eben, dass ich dort erst gemerkt habe, wie viel ich noch schwitze. Während Ja, dem voll. Sport. Weil so merke ich es ja gar nicht. Aber mir geht es gedanklich irgendwie weiter, wenn ich anfange zu schwitzen oder wenn ich merke, unter der Achsel fängt es mal an. Dann tue ich mich so krass reinsteigern, dass ich dann noch mehr anfange zu schwitzen und dann habe ich so das Gefühl, als wäre ich gerade von Tschernobyl gekommen. So mit Strahlen, so durch meinen ganzen Körper. Klimaerwärmung. Nicht so viel schwitze ich gar nicht. Ich schon. Nein, es kommt immer. Keine Ahnung. Ich habe wenig Flecken, Bro. Die meisten gesehen im Gym kaputt. Achseln nass, hinten Rücken nass. Bei mir nicht. Ja, Achseln ein bisschen. Kein Wunder, der Karan geht auch nur an, zum Haare zu binden und dann ein Foto machen, dann geht er wieder. Er schickt mir jedes Mal. Wenn er einmal im Fitness ist, glaube da immer so ein Muster, so einmal vom Rücken. Ich weiß nicht, wann er mit dem Rücken. Ey, ey, Bro, das ist weißt mein Lieblingsmuskel. Ich muss Willst du anfangen zu fliegen irgendwann, oder was? Er will, falls mal auf der Flugzeug abstürzt, dass einfach rausspringen, Latte anspannen. Ja, gut. Ich habe auch ein geiles Video gesehen, wo der eine, also wenn ich mal den TikTok mache, ich finde es so lustig. Er so, meine Segel sind beim Boot oder Segel beim Boot sind kaputt gegangen, dann hat er so den gemacht. Geil. Geil, geil. Jawohl. Gut, du siehst mit dem Turban eh schon aerodynamisch aus. Ich bin, ich weiß gar nicht. Aero, fluiddynamisch, alles dynamisch. Ja, und da macht es auch noch nochmal. Okay, das ist Dann macht's billig. schon eine krasse Fähigkeit, ja. Haben da sonst noch irgendwie vielleicht so kuriose Fähigkeiten? Fähigkeiten. So komische Tricks, Fähigkeiten? Da bin ich mich gerade wundern. Ich glaube, noch nie gefragt. Ich kann nur mit Daumen 90 Er Grad. kann zucken Mega. mit den Augen. Ey, das Das ist ist nicht auf dem Fall. Das ist schon krass. Du kannst auch. Du kannst du Man auch. sieht's. Aber Glück gut, nicht. man kann ja, Aber schnell du kannst blinzeln. kaputt. Ja, schnell, aber schnell blinzeln ist überdimensional schnell. Da meinst du, ich habe immer gemeint, gerade mein linkes Auge da immer noch am Zucken. Du bist immer noch in Paris. Du hast ja noch die Brille oben. So, und Da mache ich einmal zum. Das sind so Leute, die Kommune sagen. Ja, easy. Ja, besser. Nein, das ist kurios. So. Was kann ich Ah, noch? Mol, Alter, du kannst mit dem Finger. Zeig mal den Finger. Ja, ich kann einfach Daumen so. Ich bin auch Mein beweglich. Gott. Mein, weiss nicht. Ich Aber grad, das sind so, boah, Alter, schau mal links an. Also, das ist ganz einfach. Einfach einmal. Es tut einmal weh. Boah, ey, Ah. jetzt gerade. Nein, das geht nicht. Fuck. Ja, Nein. ich hab einfach da, bei mir ist der einfach verkürzt. Deswegen zieht da alles. Weißt, du, normalerweise muss es so sein. Und weil da, ich weiß nicht, was da ist, die Sehne da, ist bei mir verkürzt und deswegen zieht es da hinten automatisch. Ja, voll. Also das sollte so sein, die Länge, aber weil die Sehne zu kurz ist, zieht da mir, weißt du, wie wenn du etwas ziehst, oder? Ah, das ist so Dann geht komisch, automatisch, Mann. und das ist mein normaler Zustand vom Daumen. Echt? Ja, das ist mein normaler Zustand. Kann man dem Missgeburt sagen? Eigentlich schon. Und ich habe auch meine zwei Zehen da. Sicher macht auch so. Zwei Zehen sind zusammengewachsen. Ja, stimmt. Die Und muss da, man nein, unterscheren. die Hälfte. Wenn machst du zur das Hälfte. Tattoo und du hast. War bei dir jetzt? Ja. Ja. Hast du nicht gesehen? Wieso haben wir da noch nie? Zeig mal. Nein, man, zu viele Leute haben Aber Fußfetisch. das, Ich kann echt, auch- da würde Ja, ich noch am Schluss anschauen. Okay. Nachher, ich Nachher. finde das mega cool. Also der grosse Zeche, der nicht. Der ist frei. Und dann die nächsten zwei sind so bis zur Hälfte zusammengewachsen. Krass. Das Weil ist mein Vater hat es auch noch krasser und dann mein Großvater hat es noch krasser. Das ist halt genetisch. Das ist, weil früher noch, die Familie von Karan sind Profischwimmer gewesen. Und dann hat sie eben Flossen gehabt, Ja, genau, aerodynamisch. Ey, ich schwöre Gott, habe ich genau wollen sagen. Aber sie haben halt aufgehört, darum bildet sich das zurück. Vorhin Sind sind halt, ist die Familie vom Karan noch oft aus dem Flugzeug rausgefallen, dann haben sie zuerst mal müssen lernen mit dem Latt. Und dann haben sie auch angefangen, wie im Harry Potter, wo sie da die Pille genommen haben, um go schwimmen gehen, haben sie auch voll. Flossen bekommen. Also vom Flugzeug direkt ins Wasser gesprungen. Direkt ins Wasser und dann gerade mit Wal. Darum hat er auch so Walfetisch. So Walfetisch. Fick, Alter, Bro, voll damit. Spaß. Nein, also, ja. Das heisst, wir kennen die gut, Karan. Ja. Wir kennen die richtig gut. Also der Karan hat echt Walfetisch. Irgendwann gibt es nur eine Special-Folge, wahrscheinlich wird es dann gerade die erste sein im 2023, dass wir es gerade so richtig einläuten. Walfolge. Walvolk. Walfolge. Oh, Walvolk. Also nicht nur Wal, allgemein Meerestiere finde ich wild. Aber du essst sie nicht. Ja, deswegen. Deswegen bist du so fetisch. Deswegen, ich wo mein Fetisch anders. Ich kann eben nicht mit Genuss, sondern und halt optisch oder Also keine stimmt, also du hast noch nie Meeresfrüchte gegessen. Ahnung. Doch, früher schon, Bro. Weißt du, gern gehabt? Aber so, jetzt kommt so Plastik. Walschwanz oder so. Ja, jetzt Jetzt wird's wollen richtig sagen, etwas Schwanz, Komisches. aber- Nein, ja, ich habe nur Fisch gegessen. Ich habe nicht, was exklusiv ist, vielleicht gewesen, dass ich mal Kaviar hatte. Oha. Findest du ja geil? Ich weiß nicht mehr. Ich finde es brutal. Ich weiß nicht mehr. Du findest einfach Dings geil. Nein, so. nein, es gibt ja die rote und die schwarze. Schwarze Kaviar ist ja teuer. Der rote oder der, vielleicht gibt es Ich auch weiß mehrere, nicht ich mehr, kenne mich nicht aus, der ist günstig. Ich habe leider nur den roten können genießen. Nein, ja schon. Das ist Ja, mega. schwarz gehabt. Da habe ich noch nie gegessen, Kaviar. Ich keine Ahnung, was von Kaviar gehabt, Bro. Aber Schwarz. eben jetzt, keine Chance. Aber apropos, apropos, Apropos Rodecaster Pro. apropos, apropos Wahl, ganz kurz. Ey, Ein Teaser, ein Teaser. Ömi. Es wird kein Teaser, Alter. Nein, es wird nein. jetzt eine halbe Stunde gefilmt Nein, mit Wahl. null, nicht. Nein. Es geht nur, wir machen Rico, einfach, du weißt, es wir können dich nicht mehr aufhalten. Es Da weißt du jetzt schon. Hol, wir schalten die Kamera aus. Dann bin ich weg. Und dann geht's weiter. Nein, ein Fakt, ein Tierfakt. Der Erzähl. heute von heute Podcast. Ein Fakt, okay. Fakt über Tiere. Aber ein Fakt haben wir auch schon gesagt bei der Namensgebung. Ja, aber das ist ein Tierfakt. Ein Fakt Ja, über Tiere. hau mal einen Ja, rein. ich weiß nicht, Aber wenn er gut ist, dann haust du ihn rein. Easy gut. Habt ihr gewusst, dass die meisten Elefanten auf der Welt gerade mal so schwer sind wie eine Zunge von einem Blauwal? Oha. Also krass. Also rein von der, dass man mal Dimensionen. vorstellt, Dimensionen, wie groß so ein Blauwal ist. Ein Blauwal, okay. Ah, krass. Krank. Die Ja. meisten Elefanten sind einfach mal so schwer wie die Zunge vom. Also kein Babyelefant. Nein. Schon Ja, Die meisten Ausgewachsenen. aber Krass. da muss man halt auch sagen, ein Blauwal ist ein Drittel Maul. Ne? Ja. Dass man es einfach mal gesagt hat. Ja. Ja. Ich meine, ein Okay, Drittel vom ein Drittel Blauwal. schon nicht, Egal, ich fange nicht an. Aber das ist, riesig. Also, Ja, weil das ist ja die Funktion von dem, so möglichst gross Schnorr aufmachen, zum Plankton einfassen und dann mit so Filtersystem rausfiltern und das Wasser raushauen. Boah, Wir sind trotzdem 30, 40 Meter lang. das ist krass, ja. Also da ist eigentlich theoretisch könnte ein Blauwal ein Elefant mit einem Schluck runter vergenussferkeln. Ah, da, nein, mehrere. nein, das Der schafft- könnte mehrere. Nein. Der könnte mehrere. Einmal, ja, War, vielleicht, nein, jetzt mehrere, war jetzt genau. ich hab gesagt, er könnte es, aber er wird es nicht machen, weil er wird ersticken. Ja, er kann da gar nicht verschlucken. Er isst ja nicht in dem Sinne so auf riesen Mahlzeiten. Hat es nicht mal einen gehabt, wo wirklich, es ist ja eine Geschichte, Ja. so quasi so eine Kindergeschichte von früher noch, dass so einer so sich verlaufen hat und noch in einem vom Boot runtergefallen, dann wird er von einem Blauwal gegessen und dann lebt er dort mega lang und findet so einen alten Mann. Es gibt so eine Geschichte, aber egal. Auf jeden Fall hat es doch eine, ist doch verschlungen worden, mehrere Tage überlebt. Also es gibt ein Video auch, wo eine Kanu fährt. Kanu fährt? Kann man fahren? Kanu, Ja, Fliegt. Kanu gehen. Kanu schwimmt. Kanu schwimmt, ja. Und er wird vom Blauwal, in dem Moment wird er verschlungen. Oh, shit. Aber Blau, die könnte Mensch, theoretisch könnte es ein Mensch essen, aber sie machen es nicht, sie spucken theoretisch wieder raus. Also wir haben einfach das Glück, dass wir mega klein sind für sie. Oder nicht, eigentlich zu groß, theoretisch, weil sie haben ja eigentlich Plankton, wo sie hauptsächlich, sie essen nicht Ach, der riesig. Blauwal essen Plankton. Ja, Nur da Plankton. siehst du nicht einmal, das sind Siehst du nicht. Einzeller. Die Krass. essen nur Plankton, die machen einmal das Maul auf. Und, Da wird ein Real. und dann haben die gegessen. Also sie filtern halt mit Ja, den, sie haben so Schraub Teile und nachher geht das Wasser dann irgendwann wieder raus, weil der Wasser, wo noch einatmet, das schluckt doch nicht einfach wieder runter. Da wo viel geht irgendwo raus und Plankton bleibt stecken und da wird dann noch da ist drin. Das ist grad mega gut. Ein Wal tut eigentlich Wasser einatmen und nicht trinken. Krass. Also eigentlich ist ein Wal, ja, egal, sorry, ich Ein muss Mensch, nochmal. ein Esel. Ein Wal ist eigentlich in der Evolution einer gewesen, der ist aufs Land und hat keinen Bock mehr gehabt und ist Und zurück. wieder zurückgegangen. Ja. Deswegen voll. muss er jetzt atmen. Ja, Der stimmt so. Opfer. Haben wir den gleichen Vorfahren? Wie Welle, Irgendwo durch, wahrscheinlich schon. Wladimir. wie Wladimir. Irgendwo durch, ganz früher wahrscheinlich schon. Ja, ist aber schon interessant, wenn du denkst, wenn du die Knochen anschaust von diesen Tieren, Voll. die haben alle fünf Finger. Nein, das ist krass, das ist Das echt ist krass. echt Aber nochmal crazy. geschwind zurück zu dem Mensch, der verschluckt wurde vom Wal. Ja, also, was heißt da? Hände, also ich Er kenn ist mich jetzt echt nicht verschluckt aus. worden. Also ich Sind weiss keine nicht, ob's- Speiseröhre, sind kein, in dem Sinn. Sind keine Magensäure Nein. oder In dem so, Fall bla. ist, in dem Fall ist es gelogen. Ich habe Nein, gemeint, er das ist von stimmt jemandem gehört. Aber das kann wie nicht sein. Ich habe jetzt vielleicht eine Stunde überlebt oder so. Ja, das tönt Ja, so wie Jumanji, kennt ihr den Film? Ja, So wie ein Teil von der der. erste Teil sehr gut, der zweite. Der Tatsache. erste echt hoher geil. Der zweite Teil ist schon mit dem Kevin Hart und mit dem The Roxy, oder? Der erste Teil auch. Hey, Der was meine ich da? Original, Bro. Nein, ich meine der Original. Oh mein eins. Original Jumanji. Mit Der von dem, älter. Ich kenne den Original gar nicht. Ja, der erste Oh mein Gott. Echt jetzt? Ich glaube nicht. Warte, Kevin Hart hat sicher nicht zwei Jumanji. Zwei, Doch, zwei hat zwei. er gespielt, der zweite total Oh, schade. Gott, Alter, der hat einfach. Der erste ist mit dem Robin Williams, heißt er, glaube Ah, fuck, Der, wer der ist das denn? gestorben Sänger? ist. Nein, der ist der Robbie Williams. Ah, der ist es. Ja, ich weiß welcher. Der Robin Williams ist gestorben. Einer von der geilsten Filme. Es spielt ein Lehrer. Eine Frau. Nein, er spielt einen Lehrer. Nein, überall. Und nachher sagt er so mega lang: "Du kannst nichts dafür." Kennt ihr da? "Du kannst nichts dafür." Und dann fängt er an der Heulen. Weh. Über welchen Schauspieler reden wir jetzt? Robbie Williams. Aha, du meinst den, okay. Hey, Ich kenne den Film nicht. warte schnell. Es ist so Mathematikgenie. Mathe-Genie. Ah, ich Wo glaube, so ich weiß. putzt. Und nachher Ja, ich weiß, welchen. löst er einfach mal so eine Aufgabe an der Ja, Wand. voll. Und nachher sagt, sucht der Lehrer die ganze Zeit den Typ, der das gelöst hat. Weil das ist nur so eine Aufgabe, die so quasi niemand kann lösen kann. Aber Meinst du nicht Good Will Hunting? ja, Good Will Hunting. Good Will oder? Hunting. Da habe ich Aber der ist der angefangen, glaub Matt Damon gewesen. Ja, und der andere ist der Lehrer. Schon? Ja. Da weiß ich Und dann echt nicht. sagt er aber zu ihm: "Du kannst nichts dafür." So mega lang und dann fängt er an zu heulen. Good Will Hunting ist eigentlich ein mega guter Film, aber da, wenn ich Strub finde, der Matt Damon, also der Jung, wo alles kann, er ist auch selber der Autor gewesen. Ah, okay, Und jetzt der ist aber- heißt, er hat sich mal auf den Tisch gesetzt und hat gedacht, also das erste Mal, ich bin zu krass. Hey, also der Typ, der das spielt, hat es auch geschrieben. Er hat es auch geschrieben. Und er hat Kamera geführt. Nicht, aber eben, er so, ich bin zu krass, Krass. ich bin hübsch as fuck, ich habe jede Frau, alle Frauen, ich kann alles lösen, ich bin einfach generell ein Motherfucker. Und zeitgleich kann ich auch sogar noch alle kaputt schlagen. Ja, krass. Wirklich. Also er hat wirklich auch einen, glaub, geschlagen dort. Ja, aber er hat nicht mal einen geschlagen. Er hat die ganze Zeit, er hat die ganze Ja, Zeit geschlagen. wow, ey. Geil. Da macht es gerade nur noch besser. Ich schaue es grad nochmal. Good Will Hunting. Und am Schluss, Moral der Geschichte, schaut euch den Film an, dann erfahrt ihr das selber. Weil ist wirklich ein guter Film. Einer von meinen Favorites, glaube ich. Auch einer von meinen Favorites, wo jetzt politisch überhaupt nicht korrekt ist. Ali G Indahouse. Kennt ihr das? Nein, Bro. Oh Bro, mein weißt du, Mann. Gott, schaut da. Der ist vom Schauspieler Sacha Baron Cohen, Wer ist das? Borat. Ah, von Borat. Ah, Der, Ey, also ich muss Ich habe mal ganz Borat kurz- geschaut. Also, Schau aus. Nein, echt, Hau der mal ist, irgend so einen Knopf rein. Sag's nochmal. Nein, ich schwöre, ich hab nicht Borat geschaut. Ist diese Geschichte wahr? Nein, kann nicht. Nein, Alter, der ist Wissenslücke, Alter. Der Sacha Baron Cohen Das habe ist ich im anderen so Film auch gesagt, wo ich nicht der geschaut habe. Diktator. All seine Filme. Diktator die habe ich auch nicht musst geschaut. alle schauen, ohne Witz. Er ist so ein Schauspieler, wo, also schau, der Sacha Baron Cohen ist selber ein Jude, hat eine Clownschule in Frankreich gemacht. Krass. Ohne Witz. Für Borat, er hat in Usbekistan, nein, in Kasachstan hat er gelebt für Willi. Der ist so ein Method Actor. Er nimmt einfach nicht einfach eine Rolle an, ohne dass er irgendwie keine Ahnung hat. Darum spielt das auch so krass. Darum ist auch so mega polarisierend, weil er einfach das Zeug so. Method Acting heißt ja eigentlich auch, dass hinter der Kamera genau so weitermachst. Ah, Er hört nicht auf. Ah, krass. Er hört Krass. nicht auf. Wow. Und Krass. eben auch Borat, der erste Teil, ist eigentlich nur durch da entstanden, dass es ist alles Real Life war. Jede Interaktion, die er gehabt hat. Also nicht jede, aber die meisten Interaktionen, die er gehabt hat, die sind alle echt gewesen. Und er ist vor, hinter, neben, bla, er ist immer Borat gewesen. Krass. Der ist andere Fähigkeit, echt. Ich bin mir gerade nicht mehr sicher, ob ich Borat gesehen habe im Fall. Ist das so schüch wie so eine Dokumentation? Ja, genau Okay, so ist es gut, dann aufgebaut. dann So ähnlich. Voll. Dass er als Reporter von Kasachstan auf Amerika geht, zum Krass. Schauen, wie Und das jetzt ist. hat er da voll Verbot, um dort hinzugehen. Ich glaube ja, habe ich glaube etwas ähnlich gelesen. Dass Er er zu viel. so wie der Ruf von Kasachstan beschmutzt hat und so. Einmal hat er, glaube ich, das ist auch bei Borat, ein Zigeuner von Rumänien gespielt. Ja, da ist er. Ah, Der ist der Borat. So quasi, er ist der Zigeuner. Ah, okay. Und dann haben sie einfach albanische Musik laufen lassen. Echt Und die jetzt? haben nicht mehr können. Ja, krass. Da kann ich mich noch erinnern. Die haben Also einfach dort, wo sie am Tanzen gewesen sind. Ja, Ah, geil. ja, ich glaube, ja. Dann ich so, hä, what the fuck, das ist ja nicht mal rumänisch, aber das ist sicher noch mal so Also ein kasachisch. Insider gewesen. Oder kasachisch. Ja. Kasachisch? Ja. Klär mich da auf. Weiß ich noch nicht. Also Kasachisch habe ich nie Rumänisch. gehört. Ist Rumänisch, Ja, ja, die Kasachisch? Ah, du meinst die Volksgruppe. Ja, einfach der Zigeuner Land. darf man ja nicht sagen, da meinen wir natürlich nicht abwertend oder so, da ist so. Also gut, er ist einfach ein Zigeuner gewesen in Kasachstan. In So real dem life. Sinn. Ja, gut, krass. Ja, Muss aber ich sicher mal Sacha schauen. Baron Cohen, einfach jeden Film anschauen, echt. Einfach zu krass. Schau, der ist schon am Gähnen, Alter. Während der Folge, echt jetzt. Während der fucking Folge, Mann. What the fuck? Red lieber über Naruto. Ja, echt. Oder über andere Elefanten. Hey, ich meine Blauwal. Blauwal, ja. Blauwal, was? Blauwal und Elefanten sind Schwergewichts-Champions. Trotzdem 40 Minuten schon gefüllt. Mit gar, ey, wir sind die Woche echt. Mit gar nicht. Ja, echt, das ist echt mit gar Ja, nicht. es ist einfach. Hä, mal. Wir haben uns null vorbereitet. Also, wir haben ein Go with the Schlagwort. flow, Bruder. Thomas. Schlagwort. Ah. Ich habe ja wirklich gemeint, er kommt besser an. Es tut mir leid. Du hast uns so schnell, schnell erzählt, Bro. Du musst da aufbauen. Ich habe mir im Fall überlegt, gerade zum Küssi nehmen, reinlaufen, als wäre ich schwanger. Und dann sagen, passt auf, was für einen Namen ihr dem Kind gebt. Ja, wäre nicht lustig. Der wäre Method Acting. Der wäre ein bisschen zu viel. Okay. Also, ey, ich weiß auch nicht, Mann. Gehen wir in Richtung Film rein. Wenn wir es wagen. Die Film, Bro, ich bin vielleicht, was Film angeht. Ein Banause. Haben ihr auch das Problem, dass ihr die Schauspieler vom Gesicht her kennt? Das ist bei mir so. Aber nicht beim Namen. Namen, total schade. Zum Teil. Du jetzt, da hast du, also Robbie Williams, hätte Keine schon, Ahnung, wer schon das nicht ist, mehr Bro. gewusst. Der hätte schon nicht mehr gewusst, wie er heißt. Aber ja. Ich kenne Aber nur ich habe Pharrell Williams, oder weißt du? Pharrell Williams, der ist von The Neptunes. Was? Der ist Rapper, Producer. Eben, oder? Pharrell Williams. Ja, Pharrell, ja genau, den kenne ich. Also Neptunes ist seine Gruppe gewesen. Ah, okay. Sie haben auch so ein Nein, paar Bro, legendäre mit Namen, Sachen. keine Ahnung, Bro. Ich kenne Brad Pitt. Und Brad. The Rock. Und Kevin Hart. Hey, ja, gemeint, die sind da noch mehr. Er hat gerade die drei erwähnt, abgesehen von Brad Pitt, wo wir schon vorne erwähnt. Ja. Und wer kenne ich noch? Ja, und indische halt kenne ich ein paar, aber sonst. Aber sind ja nicht so gern die Filme gucken? Nein. Ich schon. Also soll ich noch mal meine Favorite Filme Ja. sagen? Ich habe sogar eine Liste. Ja. Pinocchio. Boah, ich habe keinen Favorite Film. Also der erstmal so gesagt, es kommt immer auf Stimmung drauf an. Aber ich hau mal einfach einen Klassiker aus, Sieben. Keine Ahnung, Bro. Sieben Brad Pitt, ist Morgan Freeman. Sieben. Ja. Ausgeschrieben, gell? Nicht einfach mit. Ja, je nachdem, glaube ich, auch sieben oder Okay. sieben halt. Nein, den kenne ich tatsächlich nicht. Was? Den kenne ich echt nicht. Den kann ich nicht heute schauen. Wow, also der Morgan Freeman, ah gut, die in Combination, schon krass. Kriminaldetektive suchen einen Serienmörder. Mehr muss man nicht sagen. Total krass besetzte Rollen. Ich darf natürlich nicht sagen, wer der Mörder ist. Ja, ist gut, wenn du nicht sagst. Ja, ist eigentlich so klar. Weil. Egal, Bro. Der Morgan Freeman, weil er schwarz ist. Ja, vielleicht. Ich weiß es nicht, ich kann jetzt nicht dazu sagen. Ich distanziere mich von der Aussage. Ich distanziere mich natürlich auch von der Aussage. Wenn man sich von etwas distanziert, dann hat man Stellung dazu genommen. Also hat man eine Meinung dazu. Kann das sein? Also Ich man habe eine Meinung gar dazu, nicht sagen. aber Ja, Ich distanziere mich auch davon. ich auch. Gut. Andere Film, weißt du noch? Auf Lager? Ah, hau du mal einen raus, bis ich da wieder. Ah, warte, oh, so, sorry. Hm? Die 12 Geschworenen. Den kenne ich. Alles schwarz-weiß, findet alles in einem Raum statt. Einfach. Das ist echt geil, ja. Ich kenne den America's Most Wanted. Der ist mit dem Morgan, nein, nicht Morgan Freeman. Freeman. Denzel Washington. Oh, Denzel Washington, okay. Der hat auch richtig legendäre Filme, auch Equalizer, alle Equalizer-Filme. Teil. Ja, die sind ein bisschen kitschig. Die erste gut. Equalizer. Training Day. Training Day ist auch gut, Boah. aber da, was mich richtig stresst, ist einfach 80% im Auto. Egal. Einfach nur im Auto die ganze Zeit. Weißt du, ja, passt doch. Kann nicht mitschwätzen. Ja? Null, Bro. Oder Sonst fängt er gerne, reden wir über etwas anderes. Nur noch eine. Aber der hat, die meisten, die ich da jetzt sehr wahrscheinlich sage, kennt man einfach schon. Der eine, der in den Knast kommt, der eigentlich nicht sollte kommen. Oh, das ist geil. Oh mein Gott, das ist der Green Mile. Gesetz der Rache. Nein. Doch. Gesetz Aber der Green Rache. Mile auch krass. Green Mile, Bro, Top-Film. Gesetz der Rache auch krass, aber nicht der. Der ist ja freiwillig gegangen, um etwas zu machen. Das stimmt, ja. Green Mile, den kenne ich gar nicht. Oha. Der Wer? Morgan Freeman spielt Bro. auch nicht drin, sorry. Ja, voll. Und der ist im Knast. Der Morgan Freeman ist für Und mich der in jedem andere Film auch. ein Gott. Ja. Nein, aber spielt der immer Morgan Gott. Freeman und der andere, wie heißt der, wo Polizist spielt? Ah nein, der Gefängniswärter. Hey, kann ich ganz kurz etwas sagen? Der Morgan Freeman hat wirklich mal einen Gott gespielt Ja, in einem Film. nicht nur in Aha. einem Film. Ah, In sehr okay. vielen. Ah ja, gut, stimmt. Okay, sorry. Also der Schwarz im Green Mile. Der Green Mile, der Das ist Schwarz. doch so ein Das Bär. ist der, nicht der Bär, aber den hat's gegenüber ist ein, der kennt man, Mann, wie weiß ich den Namen nicht. Der ist auf der Insel gewesen, mal ganz allein. Der Film geht darum, dass er auf der Insel, der war auch den Film gemacht hat. Ah, der mit dem Willi. Ja, genau. Ist der, der hat nicht dort gespielt. Doch, der hat dort gespielt. Also eben der, wo der Schauspieler. Forrest Gump, der Forrest Schauspieler. Gump, der Tom Hanks. Tom Hanks, genau, der. Ja, Ich finde, im seine Film finde ich auch geil. Okay. Also im Tom Hanks seine Film. Ja. Ich macht er dort mit bei Green Er macht Mile. bei Green Mile Weiß macht ich Ach nicht. er. so, okay. Weiß Oder er ist der, wo ein nachher muss. Ah, oha. Warum? Habe ich vergessen. 9, sag 9, sag 9. Ja, irgendeine Handlung kannst du sagen. Ja, er ist im. Ich weiß nicht, kann ich das sagen, Bro? Machst okay. Sorry, oh sorry, da war vielleicht kaputt. Bro, das ist China war. Sorry. Geht schnell kaputt. Kennen der Shutter Island? Ja. Aber nicht geschaut. Ah, doch, ich habe geschaut. Echt so Ja, Shutter krass. Island. Hammer. Ja. Jetzt So der. krass. Wer ist der Regisseur gewesen von dem? Ich glaube sogar der gleiche wie bei Inception. Aber ich Christopher Könnte mir- Nolan. Könnte eben sein. Inception, auch geiler Film. Könnte eben sein. könnte Also, täuschen. Shutter Island. Wow, da ist wirklich mal so ein Film, man kommt in der Rolle von einem Patient und man glaubt am Patient. Und nachher merkt man einfach, ey, der Typ, der glaubt sich selber. Er glaubt wirklich da, was er sieht oder was er denkt. Und du glaubst Und ihm du auch. als Zuschauer glaubst ihm auch. Alles. Ja, ich weiß im Fall nicht, wie viel mir da sollen erzählen, aber ich würde gerne den Schluss erläutern ein bisschen. Ich mach. Ja, Pech gehabt. Also, Spoilerwarnung. ja, am Schluss spinnt er oder spinnt er nicht? Deine Meinung? Am Schluss spinnt er. Ja, er spinnt. Er spinnt. Er ist durch, Bro. Safe spinnt er. Hast du den auch gesehen? Ja. Hey, der Karl hat nicht den Film gesehen. Nein, Nein, Ja, aber mal, wieso ganz meinst du, er am spinnt nicht? Schluss, ganz am Schluss, wo er so am Hockey ist und so alles eingesehen, hat er so Ziege in der Hand und raucht mit dem Detektiv Ja, genau. nebendran. Und nachher schaut er, sieht er, wie so ein schwarzer Wärter so ein langes Metallstäbchen ist, kurz verdeckt. Und er hat den nächsten Termin im Turm. Und was passiert dort? Da weiß ich nicht mehr. In den Kopf hineinbohren. Also hat er wie schon, es ist wie so Open End gewesen. Jetzt kann man sagen, er hat sich da vorgestellt oder es ist wieder so ein Switch. Das ist mega geil. Man glaubt die ganze Zeit immer und nachher wird man voll konfrontiert mit dem und dann am Schluss noch so eine. Ich schaue, glaube heute extra nochmal Shutter Island. Schau nochmal am Schluss, ich bin mir echt nicht sicher, aber ich glaube, der versteckt so ganz schnell so ein langes Metallstäbchen. Es hat keinen zweiten Teil, gell? Ist nur Nein, eine. ein Leider. Film. Legendäre Schade. Filme haben nur einen Teil, kann man das sagen? Ja, kann man Fast so and sagen. Furious, zu krass jeder. Ey, ich schwör, einfach. Zu krass. Fast Furious habe ich auch noch. Jetzt zu Inception, das ist gerade nochmal das Gleiche. Schluss, träumt er oder ist er wach? Ich kann mich Weiß effektiv kann nicht mehr erinnern. Ich kann mich nicht mehr erinnern, Bro. Das ist schon lange Ich kann mich her. echt nicht mehr erinnern. Sieht man, wie die Kinder sich drüllen? Ganz am Schluss. Bro, ich weiß nicht mehr, was es um Kinder gegangen ist. Er wird ja die ganze Zeit seine Kinder sehen und weiß nicht, ob er im Schlaf ist oder in der Realität ist und seine Frau hat sich Ob sie umgebracht. sich am Drüllen gewesen sind. Ja, weil sie sind die ganze Zeit am Spielen mit jemandem und er ruft sie nachher. Boah, auch Gänsehaut. Ah, Hey, ich muss, glaube so richtig legendäre Filme nochmal mal anschauen. Ich möchte die mehrmals anschauen und am Schluss drüllt er ja den. Ja. Wie heißt der? Der Fidget Spinner. Blade Blade. Der Blade Blade. Blade Blade. Und nachher wackelt er geht ja nicht um. Und sie haben ja alle so Geräte, so Gegenstände. Stimmt, ja. Und er geht ja nicht um. Sozusagen muss er sich jetzt nochmal umbringen, damit er aufsteht vom Schlaf. Also beziehungsweise umbringen. Dass er aufwacht. Oder ist er halt wach? Und jetzt kommt die Auflösung. Jalla. Der Fidget Spinner ist nie von ihm gewesen. Das ist der von der Frau. Zu krass. Weil nur die eigenen zeigen, ob du träumst oder wach bist. Er hat nur der von der Frau drüllt. Stimmt, Alter. Im Sinn ist ganz ein anderer gewesen. Und zwar sein Ehering. Wenn er träumt, hat er ihn an, weil dort ist er verlobt. Und wenn er nicht träumt, ist er weg. Da habe ich irgendwo in Ach du Schande, Alter. Ey. Da macht einfach krank gute Filme aus. Echt, Und ganz ja, am Mann. Schluss hat er keinen Ring in der Hand. Scheiße. Wow, ich muss gerade heulen. Also, er hat seine Kinder gesehen. Krass. Wirklich Aber mega das sind gut so gemacht. Filme, wo du irgendwie auch dreimal alle 2 Wochen mal kannst anschauen und du checkst es immer noch nicht so ganz und du siehst immer wieder mal neue Sachen. Habt ihr Tenet gesehen? Oder wie heißt der? Sag mir Neuester etwas, Film aber ich glaub nicht. vom Christopher Nolan. Tenet. Ja, Mhm. oder? Heißt es so? Den habe ich auch noch nicht gesehen. Eigentlich voll crazy. Okay, keine. Und habe noch nie keine Zeit zum Film schauen. Ist der Christopher Nolan der von Batman. Fighter, Street Fighter mit Brad Pitt? Fight Club. Fight Club, ja genau. Ist er der, Nein, ich glaub oder nicht, der dass er mitgespielt hat? Hat er mitgespielt? Ja, irgendein Regisseur, der auch gute Filme macht, hat dort mitgespielt, aber ich weiß nicht, wie er heißt. Christopher Nolan. Ja, ist gleich. Krass, ich kann mich nicht mehr erinnern. Ah, ich weiß, welchen du meinst. Ich weiß zwar nicht, ob er dort gespielt hat, aber ist der andere, sogar- der Kill Bill gemacht hat, Nein, der ist Glorious Bastards, Quentin Tarantino. Hat er vielleicht dort gespielt? Nein, der wüsste ich. Vielleicht hat er so Flatter gesehen. Aber auch ein guter Regisseur. Quentin Tarantino, echt legendär. Bro, ich kenn keinen Regisseur. Der juckt mich gar nicht. Ich schau den Film. Also wenn du Mein Kollege bei mir hasst den Muha, der Der ist Quentin so. Tarantino, ihr habt etwas gemeinsam. Ich weiß nicht, ob ich kann sagen, aber Kantine. Also er ist sichtlich Fußfetisch. Weil er all seine Filme, ohne Witz. Also der Karan ist Wer hat Fußfetisch da? Gell? Voll am Ey, Unwissenheiten am verbreiten. Kill Bill sieht man hure viel Füße. Inglourious Basterds Ah, du meinst sieht man so, hure das ist der viel Füße. Regisseur. Ah, das ist der Regisseur. Ich meine, das ist der Schauspieler. Aha, nein. Er zeigt die Kamera, seine Kameraführung. Es sind immer so nackte Füße dabei. Ah, geil. Ja, Ich echt nochmal geil. schauen. Ja. Schau Und wie heißt der Film? Und wie heißt der Regisseur? Wie heißt der Film? Ich frage für einen Kollegen. Ich schwöre, Frau Kollege. Nein, ja, auch. Also eigentlich könnte ich, was Film angeht, mir so viel Informationen reinballern lassen. Weil wenn ich etwas kann, wenn ich etwas gut kann, ist, wenn ich Interesse habe, kann ich mich voll auf etwas einsteigen. Ja, Mann. Egal was, Ja, ich auch. oder? Und wenn es um Film geht, wenn es mich wirklich interessiert, wie so hinter der Kulisse und so, Bro, ein Kollege, mit dem ich das Räumchen habe, der Muha, kennen wir beide, Bro, der Typ ist crazy, was Film angeht. Der schaut auf die Kamera, weißt du, so, er ist auf die Kamera fin und so, er schaut auch, welche Film, eben die alten Filme, Kameraführung und so. Krass. Und probiert auch so ein bisschen beibehalten, so in seinem Stil. Und er sagt auch die ganze Zeit so, ich sage immer so, Bro, Film für mich, Film mal meine Füße. Die ersten 10 Minuten muss mich im Film catchen, sonst schaue ich nicht. Also Karan, Bro, das ist behindert und so, das ist der Ansatz. Du musst den Film, gewisse gute Filme sind aufbauend und so, oder? Logisch. Und ich so, nein, Bro, die ersten 10, 15 Minuten, wenn es mir nicht packt, ciao. Kann ich ganz Schau ich kurz nicht. etwas sagen? Nein. Also als ob die Naruto erste Folge catcht. Ja. 100. Ey, was? Oh, das ist keine Ahnung, Was? Bro. Ja, Gänsehaut, Das ja, ist keine kann Ahnung. rumschreien. Deswegen Ja, sage ich allen. Die Schau dir- erste Ja, Bro. Folge. Ja. Die Ja, erste, was grad passiert direkt. Grad direkt. Seht man das für? Sie Ja. fragt für einen Kollegen. Nein, es Frag die passiert andere. eben so viel. Es ist ein Emotionsroulette, Bro. Es ist Spirale. eine Spirale. Es ist so, am Anfang ist alles so eher, du checkst eben erst später, wenn du fertig bist. Die erste Folge siehst, schaust du mit ganz anderen Augen an. Wieso ist der Naruto so? Wieso malt er Sachen? Du weißt ja, er erklärt er ja auch Sachen zum Auffallen. Wieso, oder? So der ganze Werdegang, zuerst so Depri, dann kommen die Lieder, oder? Und nachher so der Legende-Moment am Schluss, wo noch ein Jutsu kann, wo eigentlich Gar nicht für ihn. gemacht ist. Ja, Und am voll. Schluss, In der ersten bis Folge. zu der letzten Folge, Ah. bis zu der letzten Folge ist das sein Merkmal, der Jutsu. Da wird die ganze. Und dort, Da wo er prägt sich er in immer mit. Frauen kann verwandeln. Nein, das ist sexy Jutsu, aber das ist. Sexy. Auch da Jutsu wird Das so find ich ein auch- Legenden-Move, Bro. Da wird. Sexy Jutsu. Also. Das finde ich auch lustig, weil wenn er jedes Mal sexy Jutsu anwendet, Ja, voll. dann kommen alle Nasenblüten über. Ja, alle Voll Nasenblüten. lustig eigentlich. Eine Wie Nasenblüte. How I Met Ausser Your eine. Mother. Ausser eine. Der Hokage, oder? Nein, der Kakashi. Der, wo Maske hat. Ah, stimmt. Ah, er kommt wahrscheinlich einfach unter der Maske Nasenblüte über. Ja, haben wir gesetzt. Nein, er ist so rein. Er hat Rein- gar keine Nase. Oder er hat den Strohhalm noch trinkt das. Da weiß ich noch gar nicht, wie der Kakashi aussieht. Da Vielleicht hat er echt keine Nase. Da wärst ganz. Bro, bis den habe ich Kinder, Bro, bis du so weit bist. Vielleicht ist auch der Voldemort. Nein, das ist ja nicht. Er ist ein gutes Gesicht. Harry Lord. Potter, out, krass. Nein, Bro, die erste Folge. Deswegen sage ich am meisten, schaut einfach die erste Folge, es catcht euch. Die folgen nur, es catcht euch. Aber wenn es dir nicht, also schau es echt an und auch wenn es dich nicht catcht, lüge einfach. Easy. Weil der Karan nimmt das so persönlich. Ja. Ah ja, okay. Hey, also, Thema Hater. Thema Hater. Wenn ihr über Anime sagt, wenn ihr sagt, Naruto ist scheiße, Bro, ich nehme ernst. Suchen. Yes. Es ist Naruto. Goat Anime. Du kannst sagen, was du willst. Es ist Goat Anime. Aber schaust du auch andere Animes? Ja, pf, ja. Früher, ja, Ja, ich schaue bisschen halt geschaut. Wirklich keine und sehen, wenn denn ganz, ganz früher, als ich noch jung war, im RTL 2, wo da damals so alles gelaufen ist. Dragon Balls, One Piece, Tsubasa. Dragon Balls. Tsubasa, Dragon Balls, Dragon Dragon Ball Ball Z. Z. Ja, voll. Nein, also Dragon Ball ist eh, also Vater von allen Animes. Alle sind inspiriert von Dragon Ball. Naruto ist inspiriert, One Piece ist inspiriert, Bleach, das sind die Top 3. Krank. One Piece, Naruto und Bleach. Und Bleach, kenn ich gar nicht. Bleach ist auch nochmal, Bro. Momentan, Bleach geht weiter. Momentan, lange hat es Pause gegeben und Bleach geht jetzt weiter. Und Bleach ist krass, also für mich, langsam kommt es echt so, sie müssen den ersten und zweiten Platz teilen. Bleach, den Ding ist so sexuell. Geht um dort Frauen. Ja, Nein, ich hab grad null. gedacht, Nein, Bleach ist ein Bleachen. richtig krasser Anime. Es geht um Zähne. Puh, es geht um Schwerter und so, aber es ist krass, Top 2. Also Top 1 Naruto, Top 2 Bleach und dann kommen die anderen. Ist da dort, wo so Alien reingeht, in einem seiner Hand? Und dann pisst er so aus dem Finger raus. Nein, das ist von Scary Movie. Spider-Man. Nein, nachher hat er den drin und dann wird er immer zu einem Schwert. Nein, kenn ich nicht. Kennt ihr den nicht? Anime? Ah, ob der Bleach ist. Ja. Nein, Bleach ist was ganz anderes. Okay. Nein. Da will ich nicht. Death Note. Könnte dir richtig gut gefallen. Das ist der erste Ja, kann Anime. ich auch- Der erste Anime, wo du solltest schauen, auf immer, als erstes Death Note. Da, auf dir und der Mutter gefallen. Ja, es wird mir sehr wahrscheinlich schon gefallen. Es wird das safe gefallen. Aber ich mache das Kann aber sein auch, dass Naruto mir gefällt. safe. Kann aber auch nicht sein. Aber ich werde lügen, wenn nicht. Hoffentlich. Vielleicht lüge ich auch nicht. Vielleicht sage ich dann die Wahrheit. Man weiß nie, wenn ich sage, wie ich es wirklich finde. Ich glaube, dir sieht man es richtig gut, auch wenn du lügst. Du kannst, glaube ich, ganz richtig lügen. Ich bin ein Elefant. Ah, stimmt, ich hab fast geglaubt. Ja, nein. Wie viel haben wir jetzt da? Schauen wir mal auf die Zeit. 56 Minuten. Pü. Das Ja, Main-Thema Gut, ist- vielleicht ein bisschen weniger, weil wir haben ein bisschen später angefangen. Aber das So schnell geht Main-Thema das schon. haben wir gar nicht angesprochen. Was ist mein Thema bei dir? Das kommt nächstes Mal. Kennst du die? Ah, Lohnt sich nicht mehr. Lohnt sich nicht mehr. Machen wir nächstes Mal. Kennst du die, die anfangen mit dem Thema und sagen, nein, ich kann nicht. Hört einfach auf. Gerade einschlagen. Bro. Das ist schon. Wenn du schon angefangen hast, beende den Scheiß. Also nicht einschlagen, so. Ah Mann, es ist immer so, wie sollte man da reden einmal? Einmal habe ich so ein Handicap. Was meinst du jetzt? Ja, zum Beispiel einschlagen. Aha, so. Also meinst du, während dem Podcast aufnehmen? Ja, also Ach so. natürlich meinen wir das nicht so. Ja. Ich meine so richtig mit der Fuß bam ins Gesicht. Nein. Da habe ich einen Film gesehen, ich glaube, ich war bei Seven gewesen. Da war auch mein Extremstress bei den Menschen, die sagen, hey, ich fange da und dann hört es auf. Ich kann nicht. Sind so die Menschen, die, das ist mir gerade heute bei der Schule wieder aufgefallen. Leute, die bei einer Tür ein- oder rausgehen und sich direkt vor der Tür orientieren. Weißt du, was ich meine? Ah, so Die, zum die Schauen, rausgehen? Ja. Ey, du bist jetzt gerade an einem Ort, wo Leute ein- und rauskommen, die ganze Zeit. Ah, nicht stöhnst du. Wie blöd bist du, dass du einfach direkt vor der Tür Voll. einfach dich mal umorientierst, ins Handy schaust, keine Ahnung, Alter. What the fuck, echt. Hey, man, Das sind so Menschen, die Einzelkind sind. Meine Theorie, das sind Einzelkind Kinder. Das sehe ich. Hey, aber jetzt frage ich mich gerade, habe ich das schon mal gesehen? Habe ich das mal gesehen, dass jemand. Ich hätte mich gar nicht- Hundertprozentig. Ich kann Es schon ist aber noch es nie aufgefallen. Jetzt fällt es auf. Aber jetzt schau mal, jetzt Aber merk ja. mal. Ich stelle mir jetzt jedes Mal vor, wenn er dort steht, der Ahmed läuft an, ey Bro, bist du Einzelkind? Ey Bro, bist du. Nochmal so eine Liste. Wieso meinst du? Ich frage für einen Kollegen. Ah. Ja, ich mache da bei einer Studie mit für Behinderte. Was? Krass. Okay. Also, hey, wrap it up. Oder wenn ihr noch etwas sagen habt, ihr irgendein Schlusswort. Der Driton ist eh jetzt gerade on the go. Er ist gerade da mit Plänen gekommen. Ich weiß nicht, was er da Gott. veranstalten. Nur Allah weiß, was er Hey. heute noch macht. Ich werde es gerne zeigen. Der Hund hat einfach aufgegessen. Der Ja, Hund. die billige Ausrede, der Hund hat es aufgegessen, aber der sieht wirklich so aus, als hätte. Die Floskel ist doch eigentlich nur von dem Film gekommen. Kein Hund hat jemals irgendetwas aufgegessen, was so Ach, wichtig kann gewesen wäre für wahrscheinlich. Joel. Das kann wirklich sein, dass da von dem Film kommt. Echt? Also ist Ja. das, glaube ich, noch nie so in Reality passiert, dass ein Hund. Hey, der Rocky wird da sicher alle Blätter wegfressen. Mein Hund wird doch nie Blatt Ah, Papier der essen. esst dein Hund seine eigene Scheiße. Nein. Aber es stinkt so. Nein, Spaß, natürlich nicht. Rocky, böser Fanboy. Der Er Rocky- ist super. Er liked immer. Er liked immer unsere Videos, der Rocky. Rocky CH. Ah, stimmt. Shout out Stimmt, Rocky ey. CH. Geil. Stimmt, der Rocky hat ja richtig. Er liked immer Bilder und Drum- reagiert immer mit Klatschen. Ja, ist krass, Alter. Ich kann auch klatschen. Also im Echten. Vielleicht kann er abtippen auf dem Handy, aber so im Echten. Nein, es ist schwierig, weil Hunde können nicht so. Sie sind nur Ah, schade. gerade. Kannst du auch trainieren. Also, dass sie so trüllen, ihre. Ja. Vielleicht musst du Sehnen verkürzen und nachher läuft das so. So. Nach lauter Und dann so. irgendwann auch der Hund mit Turban. Und aber Daumen so. Ja, genau. Und sicher zusammengewachsen. Aber der kann auch schwimmen. Ey, der Rocky ist schon ein hübscher Hund, echt. Rocky ist ein Muss ich schon sagen, er ist echt Warte. ein hübscher Hund. Wenn du jetzt richtig viel Geld hättest, also du hast viel, aber mehr. Wirst du Rocky essen? Nein. Wirst du dir ein riesiges Aquarium bauen mit Nein. Wal? Aber warte schnell, der ist riesig. Nein, Riesig. nein, keine Chance. Weiß Es riesig. ist Weltmeer. Es gibt Weltmeer. Okay, jetzt ist übertrieben. Ja, ich weiß, du wirst ihn nicht quälen. Okay, dann halt, ja. Bro, Es ist Facts fertig. over Facts. Aber stell dir vor, es ist wissenschaftlich bewiesen, dass die eine Walart, wo du jetzt gerade dort reinwerfst, die chillt normalerweise nur bei so Eisschluchten und ist sich gar nicht gewohnt, im freien Meer zu schwimmen. Stell dir vor, da ist es so und der Lärm, der Schiffverkehr, der angeblich macht der böse Lärm für den Fisch und so weiter, der hat er den dort nicht. Aber Wirst der du muss machen? reproduzieren, weil er ist sich daran gewöhnt, dass dann auch so ein fucking Ah, Surround Sound System. oder einfach so eine, Also die- sagen wir mal, Ja. irgendwo durch, ein Wal tut natürlich nicht pro Tag Kilometer weg schwimmen. Das heißt von der oberen Hemisphäre nach unten. Ja, das kommt- Stell dir mal vor, Ja. das macht er nicht, was er normalerweise macht. Wir legen schon riesige Strecken. Also stell dir vor, er chillt einfach so in seiner Umgebung. Gut. Würde ich denn einen Wal haben? Okay. Nein. Stell dir vor, du kennst einen Wal und die sind Homies. Ich meine, der hat doch auch gehirn. Du hast letztens gesagt, die sind böse schlau. Sind's ja. Schlauer als Menschen. Wer Ah, hat ich nicht gesagt? Mol. Nein. Ich mache jetzt einfach mit dem dritten mit Moll, hast du gesagt. Mol. Mol, hast du gesagt. Dann, Lüg nicht. Mol, dann sind wir bei dieser Dings gewesen. Ja, wenn es kämpfen würden. Ein Schwertwal. Schwertwal ist schlau. Wo sag niemand Schwertwal, Bro, bitte. Ah ja, Schwertfisch heißt. Sag aber- hey, sagt man dem Orcas. Ja, okay. Ja, wieso sagt man nicht Schwertfisch? Weißt du den Unterschied? Das ist das Gleiche. Ja, weil sie kein Fisch sind, sie sind auch kein Wal eigentlich, sie sind Ach, Delfin. oh, sorry, Schwertfisch ist ja ganz etwas anderes. Da ist der mit dem Stachel davon. Genau. Ich meine natürlich Schwertwal. Genau, Schwert, Ja, also vorne Orca. Schwertfisch. Nein, nichts. Nein, Das stimmt. er hat Schwertfisch gesagt. Siehst du, ich hab's doch richtig Also, gesagt. weißt du, das Grundthema gewesen? Aber Grundaussage. egal. Grundaussage ist sie, wie viel Geld wirst du zahlen, dass du einen Wal kennst? Und er kennt dich auch. Und du rufst ihn so mit Zwitschern. Du tust so Schnorren unter Wasser und dann machst und Sie noch, klicken, Alter. Sie und noch- klicken, sie dann nicht. ja, dann klickt es halt. Dann macht es Sie machen es. und dann macht es Ja, und dann genau. kommt er zu dir. Braucht so 5 Wochen, aber du schreist mal hin, gehst Kaffee holen, geniessest deine Ferien und dann kannst du ihn reiten. Er kommt und du kannst ihn reiten. Wie viel Geld wirst du für das zahlen? Und er macht es gern, weil ihr sind Also Homies. für einmalig oder für immer? Für immer. Du kannst ihn immer Wenn ich wieder will zahlen? rufen. Ja. Oder wirst du da überhaupt wünschen? Oh ja. Dass ihr reiten könnt. Ja. Nein, ich würde einfach mal irgendwann im Leben mal einen Orca sehen. Das ist irgendwie ein Ja, wärst du aber nicht so, weil der so einen um. Ah, ja, okay, Orca hätte ich ein bisschen Angst. Ehrlich. Aber Orcas sind wirklich. Also sie sind sehr aggressiv. Also sie sind an der Spitze von der Nahrungskette im Meer. Also abgesehen vom Mensch. Und sie haben aber noch keinen Eintrag, offiziellen Eintrag, dass sie ein Mensch im freien Wildbahn, nicht im Aquarium, Aquarium logisch, behindert, Strafregister ist leer. Strafregister von der Wir sind noch Orcas, nicht im Terroristen. Menschen ist leer. Im Offenen. Krass. Es sind viele Offene Counter passiert, es sind viele Vollstrecks. verletzt worden, eben weil sie halt das Gefühl hatten, von oben, es Ich sei könnte Wal etwas, reiten. es sei ein Seerobbe oder so, es kurz anbissen, wie beim Hai oder so, und dann gerade wieder. Haifisch, auch schwierig, dass ein Haifisch ein Mensch ist eigentlich wirklich. Ja, habe ich gedacht, sagen. Er kann verblüten, Sehr wahrscheinlich, und stirbt, aber er beißt eigentlich und merkt grad, das ist gar nicht mein Beuteschema, bumm, tschüss. Voll. Aber ja, wenn du von einem Hai gebissen wirst, kann schnell passieren, dass du sehr viel Blut verlierst. Ja, normal. Ja. Ja. Aber gut, wer. Wärst du jetzt wollen? Einen reiten? Nein. Ja, Wieso nicht? Ich würde Bedürfnis. gerne Delfine reiten können. Delfin. Ja, die sind halt so klein. Aber stell dir Bedürfnis. vor, noch kannst du mit denen so über. Ja, aber wie würdest du die heben? Die sind eh überall glitschig. Ja, so. Nein, Wenn man das mal technisch Bro. anschaut. Nein, Nein, Bro, du nimmst zwei Nägel, zapfst. Die sind gar nicht so glitschig. Du hast Die so. Die schon. sind aber auch glitschig. Ja, sie sind hängt so aus, aber du kannst die schon. Kennst du ein paar? Hä? Kennst du ein paar Delfine? Ruf sie mal da hin. Blub. Suleiman. Nein, ja, Schau ein paar, mal. eben wie die Videos, wie sie rescued, nach siehst du, die Haut ist hure rau. Ja? Aber logisch, im Wasser ist es immer noch, aber dann hilfst du ihr. Ist das so wie der Golfball, er hat die Kügel, damit er weiterkommt? Dann ist er aerodynamischer, wie wenn er keine Kügel hat. Wo Kügeli? Gegen einen Golfball hat ja Hat ist so ein Ball innen da- und hat innen dran so Kügel. Ja. Hat auch kein Dauer anscheinend, wa? Nein, Ob ein aber, Delfin da hat. aber in Miniatur. Nein. Darum Bruch. Nein? Nein, dann ist Stimmt nicht. das, dass Delfin vergewaltigt? Ja. Ja. Andere Delfin. Aber da habe ich, die Fakten habe ich Okay, nächstes Mal. für die Großwahl. Ah, voll. sehr schön. Aber nein, sie vergewaltigen in dem Sinn nicht. Aber da machen viele Tiere, da machen auch Affen. Also viele Tiere tun vergewaltigen. Also da heißt vergewaltigen, es Männli geht an und fragt nicht, wie Weibli ey willst, sondern es geht, nimmt es einfach. Da ist für mich, wenn da Definition ist von Vergewaltigen, dann machen da viele Tiere Arten. Leben. Und aber was Delfine halt machen, ist halt, sie tun tote Delfine zum Üben einfach bumsen. Krass. Eben, Nekrophil. Also, ja, nekrophil, aber ist auch also Voll. legitim. Und sie machen, was machen sie noch? Sie tun aus Spaß tun sie einen Kugelfisch umkauen, damit sie high werden. Oh shit. Ja. Aber eben, Kugel- da behalten wir uns Ja. vor für. Nein, das Bro, neue da Jahr. kann ich noch, da Cut, gibt es noch cut, tausend cut, andere. cut. Und ich jetzt gerade im Kopf, aber wie soll die Folge heißen? Puh, Der Karan reitet Wal. Oder Delfin reiten. irgendwas mit Füßen. Oder. Füße to go. Morgan Freeman. Morgen Feedman. Morgan Oh. Free. Ey, wir haben vorhin unter den Kollegen einen Running Gag gehabt, wenn wir haben wollen wissen, ob der Kollege am nächsten Tag frei hat, haben wir immer geschrieben, Morgan Freeman. Man. Fragezeichen. Ja, voll. Da können wir vielleicht als Folgetitel nehmen. Aber mit Hey Fragezeichen. Jungs, heute ist Freitag und Morgan Morgan Freeman. Freeman. Morgan Freeman. Morgan Freeman. Also mit dem, liebe Leute, hauen wir es wieder. Wir müssen wieder Bücher, leider Gottes, Nachtschicht umschieben, Push and Pee. Ja, heute, weißt du heute? Sag jetzt nicht, es ist Sonntag. Es ist Sonntag, ja. Ist echt Sonntag. Wir sehen uns nächste Woche wieder. Was müssen wir noch announcen? Was gibt es noch Wichtiges? Ja, Stimmt, am 22. geht der Karan auf Indien, macht unsere Anzüge, das heisst bis dort an, ich weiß nicht, was für ein Datum da ist. Hey. Machen wir sicher Folgen und dann werden wir wahrscheinlich 2, 3 Wochen Pause haben. Oder du bist sicher 2 Wochen weg. Ja, Und dann bin ich Anfangs weg. Januar kommt die erste Folge dann wieder. Ja, dann bin ich weg. Anfangs Jahr irgendwann. Aha, okay. Also wir sind am 2. wieder da. Egal, ich mache allein. Ja, Baby, erst am 7. wieder da. Ich gebe dir den Schlüssel. Kannst du Okay. auch noch. Also, sagen wir liebevoll alle. Was würdest du noch sagen, Triton? Nicht? Ja, ich wollte fragen, wer hat da von Anzug geredet? Er macht uns Anzug. Wieso wird er von mir Anzug machen? Ich würde das. Und für mich auch. Ja, Ja, aber muss ich nicht Maß abnehmen und so Zeug. wohl. Machen wir noch. Schick Muss mal. da nicht so ein Gelehrter sein, der bei mir abmisst? Mal, wir können so Tutorials anschauen auf YouTube. Ah, wahr. Bro, Alter. Hals abmessen, Schultern, Hals Waist, abschneiden. Länge. Ja, ich glaube fast schon nicht so einfach, so ein richtiger Profi. Ja, gehst zu einem und sagst ja Interesse und dann nimmst du nur Maß ab und dann gehst du wieder. Geh zu dem da, oder wie heißt der? Der Juan. Ja, irgendwie so. Juan. Ja. Das ist gerade Ah, da unten. der ist da unten, der, Der der ist doch gerade da für unten. Jacka und so Anzug macht. Ja, Ja. genau. Kannst du ihm sagen, ey, ich schwöre ja Interesse, ich hab. Hey, ich schwöre, ich habe Interesse, aber ich habe kein Geld. Und dann sagt er, geh raus. Ja, mal schauen, ja, also Indien werde ich mal ein paar Sachen nehmen. Was haltet ihr von Kollegen, die, ich sage jetzt einfach mal, Kleider produzieren und dann sagen, hey, oder irgendwas, kannst du mal günstiger lassen, wir kennen uns ja. Nicht Supporter. Machen wir nicht. Hört auf mit so Sachen. Machen wir echt nicht. Nein. Zahl drauf, da Ja, wird vor allem nicht als diskutiert. Kollege, eben, logisch. Voll. Also, Voll. danke vielmals. Also sagen wir noch alle artig, gleichzeitig winken, winken. Winke, winke. Bis nächste Woche. Peace out. Ciao. Danke. So. Der, Den haben wir noch nie benutzt. Ja, Mal, einmal, Zu wenig, einmal. viel zu wenig. Wieso tönt denn der, als hättest du die Grille im Mund? Wow. Als wärst du gerade am Kauen. Ja, ich Die arme Grille. tönt so, also sieht so aus, wie Apropos, der Karren apropos vor. Grillen, früher hat es ja, also Heuschrecken, ich frage mich immer, vielleicht kann mir jemand helfen. Ich suche nach einem Snack, der einfach gesund ist, Boah, das aber ist jetzt echt- gleichzeitig gut. Ich bin schon bei Heuschrecken gelandet. Kennst du Hummus-Chips? Bro, Hummus Beste. Von der Migros. Also, die heißen Hummus, aber die sind so wie geformt wie kleine Muscheln. Ah, ich glaube, ich Ja, weiß kenn ich. welche. Die sind geil, aber von denen kannst du nicht viel essen, weil Zahnfleisch gerade gefickt. Echt. Also, Ja, ich glaube, ich weiß welche. Ja, und also auf Bro, jeden Snack am einfachsten ist, du nimmst ganz normale Cracker und mit Hummus, Bro. Oder irgendwas mit Hummus. Ja, aber ist Hummus nicht? Es ist gesund, ja. Ja. Kichererbsenzeug, aber das ist fix fettig. Ja, kannst du selber machen, Bro. Ja, Musst ja nicht so viel Öl reinhauen. Sehe ich aus. Ja, machst einmal groß, einmal viel Bam rein. Ich weiß Also nicht, wie gut, das weil geht. Wie das ist ja macht man kein Hummus? Snack. Für mich ist das ein Snack. Das Also, du tust da löffeln, oder? Ja. Das ist für mich auch kein Hummus kann ich kaputt essen. Kaputt. Kaputt. Da kann ich, pum, so mit Du holst- Gurken, weißt du, mit Gurken, mit Ey. Karotten. Egal, ja, okay, das tönt fair. Vielleicht hat jemand nochmal etwas Gutes. Aber so etwas, wo man vielleicht nicht so einen Aufwand braucht. Aha, ja, easy. Dann nehmt Bezug auf da. Wir machen sicher vielleicht noch eine Story, dass ihr könnt reinschreiben, was da Weil, für gesunde. eben, wie gesagt, ich bin schon bei Heuschrecken gelandet. Ja, voll Bock auf die. Das ist doch voll grusig, Mann. Nein, Nein, Also, nein, ich hab schon es ist gegessen, Es ist, glaub aber ich, es ist nur Luft. Wir haben sie zusammen gegessen. Weißt du noch? Ah, in der BMS, stimmt. Ja, aber das ist proteinreich. Ist halt nicht vegan, sorry. Aber es ist nicht gut, es ist nicht fein. Irgendwie, ja, ja, wenigstens bekommst du von dem kein Geld selber. Ja, der andere Zeug hat so viel Zucker drin, man. Alles ist voll ballert mit Zucker. Ja, damit du süchtig wirst. Ja, damit du süchtig wirst, damit das Gehirn dir richtig Was ist die Glückshormone größte verteilt. Droge auf dieser Welt? Fies. Hey, ich werde, glaube mit dem gerade abschließen. Also, Super. yalla. Also, Ciao Haben wir's. zusammen, danke. Bye, bye. Adios, amigos. Siktir amına kodum.